Seine Stimme kennt jeder. Mehr als 10.000 Stunden kommentierte er live. Prägenden Sportkommentatoren des Einer TV-Kultfigur avanciert. Unbestritten sein Wissen, top seriös seine Arbeit und legendär seine Kommentare. Und legendär seine Kommentare. Nach 46 Jahren als Sportkommentator. Hans Jucker. Hans Jucker. Hans Jucker. Hans Jucker. Herzlichen Dank, Hans. Unvergessen, wenn Hans Jucker die kuriosen und heiteren Momente des Sportes auffing. So kannte man ihn. Vermissen wird man sicher deine Sprüche. Hier eine Zusammenfassung von den besten Jucker-Kommentaren. Ja, und wieder ein Feld. Das regt mich auf, die dummen Huren, dummen Huren, dummen Huren, Ruderer. Da schnurrst und schnurrst und schnurrst und nachher fahren sie dann einfach davon. Du Pesche, ich weiss nicht, wie lange wir noch Zeit haben. Jetzt kommen wir zuerst noch die Scheissponys. Scheissponys. Jetzt glaubst du nicht, jetzt schifft es noch unten rauf. Das hat den Föhn anmachen. Warte, jetzt, Gott verdammt, ich sag dir, jetzt bin ich tropfnass langsam. Jetzt ist mir noch der Stuhl auf den Kling gefallen. Lasst den Stuhl da unten, ich will den Stuhl nicht mehr da oben sehen. Schluss, bäh. Sie ist das dritte Mal runtergefallen. Man muss schon aufpassen, was man sagt, natürlich. Gott verdammt, ich Hast du nie einen Verweis bekommen von ganz oben? Nein, die dummen Huren Ruderer da. Haben alle lustig gefunden. Schau jetzt also an. 2 Minuten länger. Eine Minute. Schau jetzt. Und der nächste ist schon da. Da kommen zwei. Nein, jetzt kommen zwei. Oh. Ganz gut. Nein, habe ich aber noch nie gesehen. Oh. Ja. Haufen haben gesagt, es sei eigentlich schade, dass ich aufhöre. Und ich finde eben, so sollte man eben aufhören, wenn die Leute das Gefühl haben, es ist auch schade, nicht, dass sie noch das Gefühl haben, oh, es ist endlich Zeit, dass der geht. Es war schön gewesen eigentlich. Ja, hat nicht jeder so einen Abgang, oder? Du hast den Leuten etwas bedeutet. Du hast den Leuten etwas bedeutet. Du hast den Leuten etwas Leider mit einer traurigen Nachricht. Heute Nachmittag hat uns die Meldung erreicht, dass unser langjähriger Arbeitskollege Hans Jucker überraschend verstorben ist. Erst vor 3 Wochen haben wir hier 65-jährig in Ruhestand verabschiedet. Jetzt müssen wir für immer Adieu sagen. Das war's, meine Damen und Herren, aus dem Hallenstadion. Das war's auch von mir. Nach knapp 46 Jahren darf ich mich zum letzten Mal verabschieden, mich für alles bedanken, vor allem auch für die stets vielen Reaktionen von Ihnen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Und so sage ich heute also nicht auf Wiedersehen, sondern ganz einfach Adieu miteinander, Adieu miteinander, Adieu miteinander.